So, Leute, und damit herzlich willkommen zu einer neuen Folge. Wir fangen heute an mit Maislegen. Wir haben die Maschine, ich habe die Maschine heute Morgen geholt. Was ist das hier eigentlich? Was ist das? Könnt ihr mir das sagen? Ist bestimmt für die Straßenverriegelung, oder? Auf der anderen Seite ist auch so eine? Bestimmt. So. Amazone Prisea. Das Ganze hier im Dreipunkt, 12 Reihen, 50 cm. Wie ihr das bei mir gewohnt seid, durch das Triptel und so ist man ja tatsächlich jetzt auf ein bestimmtes Maß festgefahren, was man jetzt fahren muss und was man dann auch fährt. Und ja, demzufolge werden wir die jetzt fertig machen. Ich habe die jetzt abgeholt. Wir gucken mal, wir müssen die Räumsterne, denke ich mal, noch nach oben setzen. Die sind noch unten, wir fahren ja ohne. Die brauchen wir einfach nicht bei Striptil. Und die Flächen sind auch eigentlich sauber. Das ist zu machen. Ja, ich glaube, den Schadruck können wir schon mal ein bisschen runternehmen hier. Auf jeden Fall auch. Das für unsere Böden brauchen wir auch nicht so viel. Und ja, der hatte ja sowieso leichte, glaube ich, Ballastierungsverstärkung, wenn man das so nennt. Das heißt, wir können hier auch Kraft noch auf den Unterlenker geben. Und dann können wir die Unterlenker auch in Schwimmstellung sowieso fahren, aber zusätzlich noch doppelwirkend Druck drauf geben. Das geht natürlich auch. Und ja, das ist das Maschinchen. Damit fangen wir jetzt an. Heute erster Tag nach der ganz langen Frostperiode mit über 20 Grad. Passt eigentlich perfekt. Jetzt ist es schon nachmittags abends. Ich meine, ich mache mir die jetzt fertig. Habe auf dem USB-Stick meine Aussaatkarten. Dürfte funktionieren. Wo ich mich natürlich noch einspielen muss, ist 2 Aussaatkarten zu machen. Einmal 2 Karten zu machen. Einmal fürs Saatgut und einmal für den Dünger. Und ich habe das jetzt so eingestellt, dass quasi im Mittel sind es 85 Kilo auf dem Hektar. Und im Mittel der Pflanzen sind es 85.000 Pflanzen auf dem Hektar, 8,5 Pflanzen. Und ich habe das jetzt so gemacht, dass es genau so skaliert mit den Pflanzen. Das heißt, wenn wir auf 9,5 Pflanzen hochgehen pro Quadratmeter, gehen wir auf 95 Kilogramm. Gehen wir auf meinetwegen auf 6,5 Pflanzen pro Quadratmeter runter, gehen wir auf 65 Kilogramm runter, sodass quasi pro Maispflanze der Unterfußdünger gleich bleibt. Ja? Entschuldigung. So, das werden wir jetzt machen. Also ich stelle jetzt die Sterne jetzt alle nach oben. Dann habe ich noch gesehen, hier vorne ein paar Bleche waren noch lose. Da kümmere ich mich jetzt gleich drum. Hier, die jetzt nicht. Die schraube ich noch einmal fix fest. Und ja, dann sehen wir uns in der Kabine wieder oder mal gucken, was mir denn noch auffällt. Muss die Maschine natürlich auch erstmal kennenlernen. Na Leute, das ist mir ja noch nie passiert. Ich habe gevloggt und habe nicht mal auf Record gedrückt, also auf Aufnahme. Oh, Hannes. Aber wir nehmen uns heute mal ein bisschen Zeit zum Vloggen. Die habe ich rausgemacht, beziehungsweise nach oben gemacht. Sollte das gleich nicht reichen und die wühlen trotzdem im Boden rum, dann würde ich die abbauen. Ja? Hier einen Splint lösen, da einen Splint lösen, rausziehen, abnehmen, in die Werkstatt legen, weil ich brauche die erstmal nicht. Gehen wir nach vorne durch, was wir eben schon mal alles gemacht hatten. Ich habe jetzt hier ungefähr 1,2 Tonnen Dünger drin. Wir haben das dieses Jahr alles mit Big Bags. Ich habe mir einen ganzen LKW kommen lassen und wir haben das in Big Bags abgefüllt. Damit habe ich ungefähr 1.000 Euro gespart, als hätte ich direkt Big Bag Ware genommen. Und das war mir wert. Ja, ein Big Bag kostet 5 Euro im Internet, kann man kaufen. Die schweren bis 2 Tonnen. Auslass unten. Und ja, wir haben hier schwefelsaures SSA. Da kann man tatsächlich auch günstigere Ware jetzt hier einkaufen als Unterfußdünger, obwohl das, glaube ich, relativ teure Ware war. Beziehungsweise ob das tatsächlich, glaube ich, namhafter Hersteller. Aber ansonsten kann man günstiger einkaufen. Ja? Wir sind jetzt hier nicht auf irgendein Streubild angewiesen. Wir fahren das als Unterfußdünger. Das heißt, wir können hier auch staubige Ware mit Bruch kaufen. Und wir könnten auch zum Beispiel auch Harnstoff ohne Ureasehämmer fahren. Ja? Weil wir das Ganze in die Erde geben, bräuchten wir keinen Ureasehämmer. Und könnte man da tatsächlich auch noch ein paar Euro sparen, wenn man das jetzt so wollte. Mir fällt hier auf jeden Fall auf, gut, das ist ein 2200 Liter Tank. Soll man wahrscheinlich da und da befüllen, wenn man nur ein Big Bag hat. Ja, dann ist das Band natürlich nervig, ne? Dann ist es das wohl. Aber wir drehen hier nachher gleich ab. Das gucken wir uns ja noch zusammen an. Und dann kommen wir hier hinten einmal hin. Ja, 12 Reihen und jetzt haben wir 12 Saattanks.
Bin mir nicht ganz sicher, ob das 50 Liter Saattanks waren oder 60. Entweder haben wir genauso viel Füllvolumen wie die EDX oder ein bisschen mehr. Ja, die EDX hatte 600 Liter. Wir haben jetzt hier den Vorteil mit einzelnen Behältern. Also man überlegt immer hin oder her, findet man das jetzt besser oder schlechter. Für die Big Bag Befüllung ist es natürlich schlechter. Für die Einzelbefüllung einer alleine ist es vielleicht auch gar nicht so schlecht mit Saatsäcken. Ich kann das hier nehmen und kann das hier reinkippen. Und bei der EDX musste ich 2 Stufen gehen, das so rüberwerfen. Das war alles ein bisschen aufwendiger. Deswegen finde ich diese Variante vielleicht gar nicht so schlecht. Und man kann natürlich auch mal Sorten nebeneinander stellen. Ja? Das heißt, man kann sich wirklich mal angucken, wie performen denn die Sorten über den ganzen Schlag. Und Sortentests werden wir wieder anlegen und können dann 6 rein und 6 rein machen. Und auch das Entleeren, würde ich sagen, geht jetzt deutlich einfacher und schneller als die EDX. Also hier lösen, Klappe auf, dann kommt es rausgerutscht und dann war es das. Ist wieder zu. Ja, da haben wir natürlich dieses Mal die Vorteile. Auch das Verstellen der Tiefe geht natürlich viel, viel schneller. Wo stand er jetzt auf D? Geht natürlich viel, viel schneller, geht schräg, geht nur ein bisschen als vorher. Ja, alles, was immer schneller geht, stellt man doch ein bisschen schneller ein als ja, damals bei der EX. Die ist noch da, die wird Montag abgeholt, die ist verkauft worden. Die ist verkauft. Genau, wir werden nämlich wieder einen Sortentest anlegen und das Ganze mal mit IG. Ja, in den nächsten Folgen aber dazu mehr. Ich fülle jetzt erstmal hier die Palette ein und dazu ist noch gesagt, Leute, nehmt das bitte ernst. Schutzbrille, Atemschutz und ich ziehe mir auch gleich jetzt nochmal mein Pullover über, auch wenn das warm ist. Möchte man das nicht, dass das an die Haut kommt. Wir arbeiten natürlich hier mit konzentrierter Ware. Ja? Das ist ein bisschen was anderes, als wenn ein Fußgänger an der Straße vorbeigeht und wir legen da Mais. Ja? Sondern wir haben das wirklich konzentriert, wir kippen das rein, halten unseren Kopf dabei rüber. Ja? Der Staub kommt nach oben und das wollen wir natürlich vermeiden. Meine Güte, Leute. Ein bisschen erkältet noch. Über die letzten Tage war natürlich kühl und dann, aber die Sonne hat schon Kraft. Naja, ihr kennt das, dann zieht man sich aus und dann ist es doch eigentlich noch zu kalt und dann holt man sich was weg. Jo. Ich schmeiße jetzt erstmal die Sackware jetzt hier rein, mache das alles voll. Kann ja noch mal zählen, wie viele Säcke das denn sind. Das interessiert euch ja immer so ein bisschen. Und ja, dann müssen wir noch Luft ablassen und dann gucken wir mal, wie wir das mit den Applikationskarten hinkriegen und dann, ja, dann schauen wir mal, ein paar Bahnen würden wir heute noch legen. Ja, das ist schon 17 Uhr, aber ausprobieren würde ich das auf jeden Fall noch gerne heute. Ne? So, wie gesagt, Dünger auch noch gleich abdrehen. So, ja Leute, es gab eine Bratwurst zu Hause bei meinen Eltern. Dann haben wir so lange gequatscht, haben uns schon länger nicht mehr richtig gesehen gehabt. Und jetzt, ja, bin ich gerade hier angekommen, jetzt fahre ich aber auch gleich nach Hause. Ich mache die Maschine schnell noch fertig. Aufträge. Dann werden wir schnell mal hier reingucken und zwar hier bei USB. Und dann müssen wir eigentlich normalerweise hier die Taskdata darüber machen, weil wir können die erstmal alle löschen. Ja, die wollen wir löschen, die wollen wir auch löschen und die wollen wir auch löschen und die wollen wir auch löschen. Ja, und dann nehmen wir die nämlich vom USB-Stick und schieben die rüber. Und da ist eigentlich, ich habe jetzt eine Fläche erstmal gemacht, damit wir ja nicht durcheinander kommen. Und dann, was können wir dann noch machen? Und zwar hier die Shape-Dateien. Moment, den zurück, die Shape-Dateien. Und jetzt habe ich hier sicherheitshalber noch, Moment, die können wir erstmal auch alle löschen. Was wir sicherheitshalber noch machen können oder was ich jetzt gemacht habe. Ich kann bei 365 FarmNet nur eine Streukarte in eine ISO XML mit reinschreiben. Deshalb habe ich mir gedacht, machst einfach nochmal 2 Shapes dazu. Ich habe mir nämlich vorhin das schon gesehen beim Auftragsmanagement und habe mir da gedacht, Mensch, Hannes, hier, genau. Moment, ich kann ja hier den Auftrag jetzt auswählen. Und zwar, da kann ich Aussaat, wir machen mal Aussaat. So, Aussaat. Ja, okay. So, jetzt haben wir da die Fläche. Ich meine, jetzt steht hier Sonnenblume, ist egal. Aha. Jetzt habe ich hier nur noch eine Applikationskarte drin. Über den Auftrag. Ja. Jetzt weiß ich aber nicht. So, jetzt mache ich ja hier Silomais. Der müsste das eigentlich sein.
das ist eigentlich Körner pro Hektar. So, okay. Oh, Moment, da ist doch noch eine zweite. Ist doch 1 von 2. Ach so. Ach so, Leute. Silomais soll... Aussaat. Was ist das? Gewicht? Stück? Und hier ist, ach, hier ist Düngerbehälter. Und hier könnten wir jetzt nehmen SSA. Die. Jetzt haben wir hier dieselbe nochmal als Dünger. Okay. Und jetzt, theoretisch, wenn ich jetzt starte, müsste jetzt eigentlich hier die Kornzahl ändern. Wir gucken mal. Wahrscheinlich muss man erstmal in einem Auftrag reingehen, Dokumentation. Und dann machen wir erstmal einen neuen Auftrag. Nee, Leute, falsch. Dokumentation. Hier. Da können wir einen neuen Auftrag machen. Können wir nicht. Da. Warum ist das ausgegraut? Müssen wir den erst pausieren? Ne, da können wir den nur nullen. Da können wir den nur nullen, Leute. Profil, Maschine, Produkte. Saatgut. Seescheibe ist okay. Sollmenge. Liegeabstand. Hinweis bei leeren Behälter. Ja, wollen wir haben. Und Dünger. Das ist auch okay erstmal soweit. Da muss ich nochmal fragen. Das habe ich nämlich auch seit vorhin. Seit dem Neustart. Weiß ich nicht, warum er das sagt, aber das krieg ich auch noch hin. Wir wollten zu den Jobs zurück. Dokumentation. So. Und hier schreiben wir mal Hannes rein. Okay. Und dann kann man hier leider nicht mehr zusätzlich blättern, aber so, jetzt haben wir auf jeden Fall das erstmal neu gemacht und arbeiten. Jetzt haben wir ja hier die, aber jetzt haben wir noch keine gesäulten Körner gefunden, weil wir wahrscheinlich außerhalb der Fläche sind. Das können wir sicherlich hier auch außerhalb der Fläche 0 Körner. Ich weiß gar nicht, das konnte man doch auch irgendwo bearbeiten. Abgabepunkt Saatgut, Düngerbehälter. Kriegen wir noch hin, Leute, kriegen wir noch hin. Da haben wir das Arbeitsgerät. So, die sind erstmal grün. Also ich glaube, das sollte im Groben schon hinhauen. Und der Auftrag ist gestartet. Und theoretisch, wenn ich den dann jetzt hier habe, dann habe ich normalerweise auch die Fläche da drin mit den Karten. Eigentlich mit den... Gucken wir mal rein. Weil ich habe die AB-Spur eigentlich mit in den Auftrag geschrieben, die wir hatten. Da war der Auftrag. Brille heißt er, da ist er. Okay. Dann kann ich die nämlich auswählen. Und dann kann ich hier sagen, okay, wir haben hier die AB-Linie. Wir wollen das Vorgewende nicht. Aussaat und Fahrgasse habe ich zusätzlich noch drin, aber die ist es, die wir ja gefahren sind. Und dann nehmen wir die noch beide dazu. Okay. So, jetzt haben wir das. Jetzt haben wir die AB-Linie drin für morgen. Ich glaube, die Schlaggrenzen, Kontursegmente würde ich überschreiben, würde ich neu anlegen, weil ich glaube, das hat nicht richtig gepasst. Und dann denke ich, sind wir abfahrbereit. Wir werden jetzt mal hier noch abdrehen. Ich mal kurz eine Sprachnachricht hören, wie das klappt. Ja, okay. Es war einfach nur rausgelöscht. Ja. Also in Zahnräder, auf Maschine und dann Geschwindigkeit. Ja. War das hier einfach nur raus, der Haken, welche Geschwindigkeit er nehmen soll. Ja. Und deswegen hat er die ganze Zeit da gemeckert. Ich weiß nicht, ob er es beim Neustart da verworfen hatte oder warum nicht. Genau. So, Produkte, Dünger. Das könnten wir theoretisch einmal abdrehen, ne? Dünger, genau, ist drin.
Dann gehen wir hier auf Maschine. Ne, wir gehen hier auf die Maschine. Und gehen auf Kalibrieren. Und sagen ihm jetzt hier Dünger. Ich weiß gar nicht, hat der draußen Kalibriertaster? Okay. Hat der draußen Kalibriertaster? Wir gucken mal. Und schmeißen wir das mal hier runter. Das Schöne ist, hier ist alles mit bei Amazone. Das war bei der Primera auch schon ganz toll eigentlich. Dass man alles dabei hat, inklusive Waage. Und dann machen wir das mal hier auf. So, zack. Schieben die kleine Matte hier unter. Müssen wir ja erstmal vordosieren. So, vordosieren. Jetzt ist die Frage, hat er hier draußen einen Kalibriertaster? Nee, das ist ein Radarsensor, so wie ich das sehen würde. So. Passiert hier was? Ich glaube, ich habe den ja eben aktiviert, aber... Kalibriertaster. Okay. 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 Ach so. So. Jetzt? Ja. Jetzt kann ich den hier festhalten. Und jetzt kommt da der Dünger. Ich würde das jetzt natürlich einmal vordosieren. So. Nimm das jetzt und kipp das einmal zurück. Ja, damit sich einmal das komplett alles gefüllt hat. So. Jetzt ist das natürlich besser wie bei der Primera oder so. Wo man das von außen machen kann. Oder zum Beispiel hier bei der Boss konnte man ja das Tablet mit rausnehmen, war auch ganz nice. So. Hier hake ich den einfach weg. Kalibrieren, zack, zack, zack. Und dann gehe ich raus. Und was wir jetzt nicht vergessen dürfen, ist einmal das Säckchen leer wiegen. Ja? So, normalerweise ist hier immer irgendwo ein Haken angebaut. Wenn ich... Das könnte zu hoch sein, da der Haken. Oder? Ja, der ist zu hoch, der Haken. Hier ist sogar ein kleines Wiegesymbol. So. Ach so, warum film ich dich denn? So, jetzt einmal tarieren. Dann wieder den Sack da unterschieben. So. Hier einmal drücken. Das geht natürlich, wenn man einmal weiß, was man zu machen hat, geht das natürlich bedeutend schneller. Jetzt ist es natürlich so, muss ich mich ja in allem wieder einfuchsen und gucken, wie war das denn nun? Ja. So. Jetzt hat er alleine aufgehört. Jetzt hängen wir den hier dran. Wir haben jetzt 1,43 Kilo. Da gehen wir jetzt einmal in die Kabine. Hopp, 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 hopp. Und geben das jetzt hier ein. 1,43. Okay? Und das war's. Möchten wir den Wert speichern? Ja. Und das war's schon im Prinzip. Und dann sind wir auch arbeitsfertig. Und dann hoffe ich, wenn wir morgen und in der nächsten Folge dann losfahren, dass das alles gut funktioniert. Und dann nehmen wir uns morgen früh wieder Zeit in der nächsten Folge, ziehen mal eine Bahn, gucken, wie ist die Ablagetiefe und dann geht's richtig los und dann schmeiße ich auch den Livestream an und dann machen wir ein paar Hektar. Jetzt wird das natürlich windstill hier. Und kennt ihr das, wenn man eigentlich nicht weiß, so was machst du zuerst? Mais legen, spritzen und dann kommt noch dazu so, oh, jetzt wird windstill. Wenn natürlich jetzt, ich sag mal, wenn windig ist, hast du ja gar keine Schmerzen. Du kannst ja ganz entspannt noch Mais legen. Aber jetzt wird es noch windstill und jetzt denkst du so, oh, jetzt müsste ich eigentlich noch eine Spritze fahren. Aber
dann bist du ja hinterher komplett durch, ne? Dann bist du komplett durch. Ich fahr jetzt nach Hause und verbringe Zeit mit meiner Familie. Und wir schaffen die auch so. Wir schaffen das auch so, Leute. Wir schaffen das so. Was wir noch machen wollten, ist einmal den Druck hier bei den Scharen ein bisschen zurücknehmen. Jo. Hier, so was hasse ich ja immer, ne, Leute? Hier mit Schläuche davor. Wir wollen 2 freilassen. So. Da auch nochmal. So, dann mache ich jetzt bei allen einmal durch. Die sind natürlich sehr bescheiden, ne? Ich meine, jetzt ist man natürlich auch ein bisschen heiß. Aber ich weiß, Lisi war heute spielen mit den Kindern. Die fahren jetzt gerade wieder zurück nach Hause. Und jetzt will man dann auch, eigentlich will man jetzt los. Ja, wie kommt man denn dahinter ran? Also ich passe hier nicht durch. Weiß nicht, wer hier durchpasst. Ich nicht. Janni, die kleine Maus, der könnte unten durch einfach gehen. Aber man will ja jetzt auch nur ausprobieren, ne? Wie es läuft. Aber ich habe, also die dichteste Fläche ist, glaube ich, so 3-4 Kilometer weg. Einmal durch den Ort durch, ne? Das ist natürlich nichts, wo man sagt, ach komm, wir fahren da jetzt mal schnell hin. Aber eigentlich müsste man. So. Ja, genau. Da ist nur noch einer. Ne, 2. Ach, 2. Na, die sind aber hart. Und wir können ja hier von außen das ein bisschen runter machen. So. Dann kommen wir nämlich schon an dem Fass dran. Aber wirklich nur fast. Aber wirklich nur fast. So, dann machen wir die anderen noch von der anderen Seite. Und dann haben wir es. Dann sind wir morgen abfahrbereit. Tiefe müssen wir noch mal gucken. Ich meine, die sind ja vorher auch schon damit gefahren. Aber auf schweren Boden. Diese sind ja 80 Bodenpunkte, 90, 70 und so um den Dreh. So. So, da haben wir alle gemacht. Und dann geht's morgen los. Das wird was. Das wird was, Leute. Und ich würde sagen, wir sehen uns dann in der nächsten Folge wieder. Ich klappe jetzt noch ein, mache noch den Deckel zu. Das kommt noch dazu, den Deckel noch zumachen. Können wir auch hier vorne ein bisschen tiefer machen. Ach, Luft ablassen. Aber Luft ablassen schaffen wir noch. Also Luft ablassen schaffe ich noch, das muss sein. Das können wir noch machen, die sind nämlich gerade erst beim Spielen losgefahren. Ach, guck mal, und den Sack haben wir auch noch hängen lassen. Und da haben wir auch noch aufgelassen. Mann! Wer kennt den? So, Leute. Und da war der Akku alle. Und das Ganze jetzt seht ihr in der nächsten Folge wieder, wie ich losfahre. Und meine Bahn ziehe. Ich habe gestern Abend tatsächlich noch einmal ein bisschen auf dem Rasen lang gezogen. Also ging erstmal. Wir werden gleich sehen, wie es auf dem Acker funktioniert. Also, das Ganze in der nächsten Folge, Leute. Bis dann.